sound of revival. I hear the sound. The sound of revival. I hear the sound. I hear the sound. Nachdem ich die Predigt gehört habe, von heute Morgen, von Apostel Katrin Krick, über die Lügen des Teufels, die wir zurückweisen dürfen. Zum Beispiel, dass Staubsaugen keine Freude macht, dass der Strom des Staubsaugers ein fürchterlicher Lärm ist, habe ich mich entschieden, diese Lügen zurückzuweisen. Und voller Freude bin ich jetzt am Wohnungputzen und preise Jesus dafür. Es macht Freude, Freude, wunderbare Freude.